Hallo und herzlich willkommen zurück zu Outlast. Das letzte Mal haben wir das normale Outlast gespielt und heute spielen wir Outlast Whistleblower. Und ich habe noch eine Notiz vergessen, weil das Spiel hat sich das letzte Mal aufgehangen. Also es hat nicht mehr zu Ende geladen, es hat sich aufgehangen. Da hatte ich noch eine, ich habe es nochmal gespielt bis zum Ladepunkt. Also bis zum Ende. Und da habe ich eine Notiz vergessen. Ich glaube, die habe ich vergessen. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, ich habe die vergessen. Die war: Billy ist tot. Der Wallrider. Der Schwarm. Was es auch immer ist mit ihm verschwunden. Egal, ob ich entkomme oder hier sterbe. Ich bin frei. Das war die letzte Notiz von ihm. Die habe ich übersehen. Glaube ich zumindest. Aber ich bin mir ziemlich sicher, dass ich sie übersehen habe. So, und nicht so viel herumlabern und wir spielen jetzt Whistleblower. Wir spielen wieder auf normal. Wenn ich wahnsinnig spiele, dann komme ich mit 10 Spielstunden nicht hin. Da kommen, glaube ich, 20 vielleicht hin. Leider kann ich heute keine so lange Aufnahme machen, aber das merkt ihr ja eh nicht. Ihr bekommt ja eh jeden Tag eine neue Folge. You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help. Andrew, you getting these alerts? Kind of busy here. It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension. What do we hope? They're not happy about it? No. Shit. Shit. Come on. Zwei Stunden vorher. Linke Maustaste, um die E-Mail zu senden. Speicher. Und anscheinend sind wir der Kontaktmann gewesen. Mit unserem Kaffee. Haben ihn leer getrunken. Haben die E-Mail gesendet und jemand hat uns entdeckt. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. Geht What are doch. you doing in here anyway? I thought you were just a software guy. Geht zur Hauptkonsole des morphogenetischen Antriebs. Und den Laptop einfach liegen lassen. Parts per million, yeah, but those are precursors to precursors. I'm worried about losing anti-apoptotics. 190 isn't bad. The doctor was predicting assembly by 150. We're not being given enough information to trust Wernicke's predictions. He's been right so far. I just want to know we're inventing something other than shiny new cancers. Okay. Können wir hier rein? Stress response is going to affect the capillaries. Of course. The therapy's relying on it. 190? Parts per million, yeah. Okay, die wiederholen sich.
glaube, hier komme ich auch nicht rein. Nee. Also irgendwas ist gerade mit Billy. Wir haben gerade erst die E-Mail geschrieben, also sind wir noch bevor bevor, wie hieß er, Miles kommt. You're Wayland Park, aren't you? Why weren't you answering the page? I'll tell them you're incoming. Also wir sind der Kontaktmann und das ist jetzt noch alles bevor Miles hier ist. Wir sind noch bevor es alles angefangen hat. That sounds alright. I didn't think I'd miss her this much. It's the patients. You start to realize they haven't seen a woman or a child in, shit, years now, right? How long's it been since you've seen Jane? 3 weeks now? That's nothing. You're serious? Sure. You got a girlfriend or somebody? I'm married. How long since you've seen her? Honestly, I'm not even sure. Sie sehen ihre Familie nicht. Christ, Wayland, hurry up. They're waiting on you. Ja, ich weiß, chill. Wir sind am Antrieb. You're cutting it close. Next patient's incoming and arterial spin still dark. We need you at the front terminal. Well, what's the time code? Yesterday, we got one at 105, 1744. Ich verstehe gar nichts von denen. They've got Gluskin out of the cell. Servus. Page him again. We need this park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to keep his job. Ich mach das gleich, chillt. Schau mich noch ein bisschen um. Gibt's eigentlich jetzt schon Notizen? Ich glaube noch nicht. Kann ich hier durch? Billy ist aber noch gar nicht drin. Da ist Billy drin. Das ist... Ah. Hier war noch eine Kapsel, die war voll mit Blut. Ich glaube... Oder? Ach, keine Ahnung. Frag mich nicht. Wir haben Billy gesagt. Anscheinend wird er rausgeholt oder was, weiß ich. Irgendwas läuft gerade schief. Wir müssen es gerade beheben. Aber ich will nichts beheben. Park, finally. Where have you been? Functional imaging in faces and talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head. I could call into the chamber, ask them to delay. No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Ja. Are we happy, Mr. Park? Steve? fMRI is still dark. You're doubting our friend, Mr. Wayland Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in. No, not again. No. Help me! Don't let them do this! Don't let them... You! I know you can stop this! You have to help me! You have... Hey, calm yourself. This is a high security... It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Das war doch der uns vorhin abgeleckt hat. The head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4, 3. Arterial spin labeling is back online. Good. Positioning imaging plates. You're finished, Mr. Wayland Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance. Sure, hold on. They only give me category 25. Das sah vorhin noch normal You're aus. done here, Kommt. Mr. Park. Thank you and goodbye. Ich glaube nicht, dass es Billy ist. Ich glaube, das ist ein anderer. Bin mir nicht ganz sicher, aber als wir beim letzten Spielverlauf waren, war er hier drin und nicht da drin. Ich glaube, Dieter war voll mit Blut. Ich weiß es nicht. Ach, keine Ahnung. Fragt mich nicht. Ja, weiß ich. So, jetzt haben wir unsere Arbeit gemacht und jetzt gehen wir zurück ins Büro. Mal sehen, was da noch so auf uns zukommt.
Noch ist ja hier nix. Wo ist mein Büro? Ist das mein Büro? Ich rate einfach mal und sag ja. Also hier bin ich wieder. Es hat gerade geleckt. Aus unerklärlichen Gründen. Als ich hier durch die Tür gegangen bin, hat sie alles geleckt. Aber vollkommen der Ton verschoben und die Personen haben sich nicht mehr gescheit bewegt. So statisch haben sie sich, keine Ahnung wie man es nennt, wie ich das nennen soll. Sind immer gestockt zwischendrin, ne? Ich hoffe diesmal hängt's nicht. Also nochmal von neu. Wir gehen durch die Tür. In unser Büro. Somebody's been telling stories outside of class. On the floor! Down! Hands where I can see him! Mr. Wayland Park. Consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and did I just hear Mr. Wayland Park volunteer for the morphogenic engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That was brave indeed, Wayland. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. Whistleblower. Zum Glück hat's diesmal nicht gegangen. Krass. Schlecht. Also jetzt nochmal alles mitschreiben. Wir haben unseren Kontaktmann Miles angeschrieben. Miles kommt jetzt her. Und die haben es dann entdeckt und wir haben uns jetzt einfach mal ins Programm reingeschmissen. Alles klar. Also haben wir die gleiche Gehirnwäsche bekommen wie jeder Irre hier in der Anstalt. Deswegen sehen wir auch die ganze Zeit diese Bilder wahrscheinlich. Ich hab's verkackt. Oh Gott, wo bin ich? Es sind Stunden vergangen oder Wochen. Mein Hirn ist mit Statik gefüllt. Sie haben mich dazu gezwungen, ihn anzuschauen. Den Antrieb. Muss Hilfe holen. Unbedingt Hilfe erholen. Lisa, es tut mir leid. Sollte ich sterben, dann weiß ich, dass du mich finden wirst. Ich weiß, dass du nicht ruhen wirst, bis du meinen Körper gefunden hast. Ich hoffe, du findest die Kamera bei meiner Leiche. Ich hoffe, dass die Beweise hier drauf das tun können, was ich nicht konnte. Die Wahrheit zeigen. Lisa, Baby, es tut mir so leid. Ich hab's verkackt. Ich dachte, ich tue das Richtige. Ich hab sowas von verkackt. Oh ja, oh ja. Wenn man schon so weit geht und das macht, dann macht man es nicht mit dem lieben Laptop. Scheiße. Open you up and show you. Make you purr.
und ciao. Oh, nö. Ich passe. Aua. Ja, wo? Da rein. Come to join our therapy session. Here, take the blade. Get around in our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind. Dann lasst mich bitte raus. Ach du Scheiße, hier geht ja alles drunter und drüber. Oh, leckt mich doch am Arsch. Da. Ich bin einfach gerannt. Ich weiß nicht wo lang, ich bin einfach gerannt. Und hab so oft aufs Maul bekommen. Liegen wenigstens hier irgendwo Batterien, bevor ich hier weggehe. Sieht aber nicht so aus, ne. Dann geht's weiter. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here with it. We don't even know the radio works. It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on. Murkoff has it under control. Yeah, I noticed. We need to get to that radio. Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shaky thing you did on the Murkoff Company payroll? I know I don't. It's too late to worry about that. This just has to stop. You're scared. You're not thinking straight. Let me make something clear. You try to radio outside for help. I'm gonna give you a whole new summer to be scared of. Yes. Okay. Und wir haben eine Notiz. Ein Funkgerät im Gefängnis. Es gibt ein Funkgerät im Gefängnis. Kurzwelle. Sollte es Saft haben, dann bringe ich es zum Laufen. Dann wird es für mich arbeiten. Es gibt Hoffnung, Lisa. Ich komme zu dir nach Hause. Mein Fehler lag in der Subtilität. Wie du schon immer gesagt hast. Ich dachte, wenn ich ein paar Informationen an Journalisten durchsickern lasse, dann wäre es sicher. Ich wollte nicht im Mittelpunkt stehen, die ganze Aufmerksamkeit haben. Murkoff ist gefährlich, das weiß ich. Ich dachte, ich versuche es mit Subtilität. Um deines Willens, Lisa. Und für die Jungs. Aber ich hätte Murkoff bloßstellen sollen, zeigen sollen, was sie der Welt antun. Ich hätte es jedem und allem zuschreien sollen. Ich kann nicht sterben, nicht bevor ich das Funkgerät erreiche. Sie können es jetzt nicht mehr vertuschen. Es ist zu kaputt, zu gefährlich. Und ob es an die Öffentlichkeit gelangt ist, weiß ich immer noch nicht, weil Miles ist ja gestorben.
Kannst mal weggehen? Danke. Steht neben mir. Wetten? Guten. Tschüss. Du kannst ruhig hier bleiben. Ich brauche Batterien. Batterien gibt's hier keine. Ja, okay, gibt keine Batterien. Ist gerade vorbeigeflogen? Hab's nicht gesehen. Welche Richtung muss ich? Nein, die geht nicht auf. Und da kam ich. Die geht nicht auf. Okay. Oh, Batterien. Nimm die Batterie. Ich glaube, der hat bessere Tage mal erlebt. Ich glaube, der Wallrider hat sich hier ausgelassen. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here, please. Just push the button. Open the door. We can get out of here together. Kann ich ihm trauen? Ich glaube nicht, aber was soll's. Ich habe keine andere Wahl. Hier kann ich mich verstecken. Okay. Er wollte, dass ich ihm die Tür öffne. So, damit, da die Zeit jetzt rum ist, weil ich los muss, sage ich dann hier tschüss. Aber zuerst lesen wir noch den Notiz. Die Notiz habe ich nicht vergessen. Die Ärzte sind krank. Ich habe noch nie einen Mann sterben sehen. Habe noch nie einen toten Körper außerhalb eines Sarges gesehen. Dutzend heute ermordet oder schlimmer. Ich habe einen Mann in die Augen geschaut, als ein anderer ihn in Stücke riss. Behauptet, er sei ein Arzt. Doch dann sah er die Fetzen, in die sie mich gesteckt haben, und änderte seine Geschichte. Sagte, er sei ein Patient. Er hätte entweder oder sein können. Was? Er hätte entweder oder sein können. Was? Ich glaube, da sollte stehen, er hätte. Keine Ahnung, was da stehen sollte. Er hätte entweder oder sein können. Also, er hätte entweder Arzt oder Patient sein können. Das sollte, glaube ich, da stehen. Sie sind alle verrückt. Alle krank. Es gibt keine richtigen Unterschiede zwischen ihnen mehr. Die Therapie breitet sich aus. Und was bin ich? Ich sah dem Mann beim Sterben zu und dachte nur, ich bin es nicht, Gott sei Dank. Ich weiß, ich sterbe irgendwann. Ich will nicht ermordet werden. Warum hat er gesagt, der Mann dort wurde gar nicht in Stücke gefetzt. Der wurde nur mit dem Gesicht gegen die Scheibe geklatscht die ganze Zeit. Also in Stücke gefetzt wurde er nicht. Wenn man ganz genau geht. Ja, auf jeden Fall. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.